Jungs, es ist jetzt 12.13 Uhr und erst jetzt hat es ein Playlist-Update gegeben, dass man die neue Map überhaupt spielen kann. Mir verreiss. Darum, das ist jetzt gerade hier schön, jawohl, wow. Mein erstes Gameplay effektiv auf Overwatch. Hab Passion natürlich draussen. Ah, wir sehen, die Leute sind sich hier schon schön am Positionieren. Jawohl, ist klar, dass hier einiges wird laufen. Schnell schauen. Ja, hier zum B raus, das ist ein heisser. Hey. Ah, ja. Oh, Scheiße, hey, woher kommt hier der Gegner? Ahnung, da hinten jetzt ja. Oh, dort war er, glaube ich. Ja, schau da, schau da, schau da. Passionate Power, merci. Ja, also ich muss sagen, von diesen Maps, von diesen drei neuen gefällt mir die jetzt wirklich am besten bisher. Das ist zwar nur ein sehr kurzfristiger Eindruck, aber genau das ist das, was zählt. Oh nein, oh, wenn man gerade dumm gefickt wird, weil man dort stehen bleibt. Also gut. Oh, dort ist einer rausgekommen, oder? Ah, da haben wir. Ja, nein, wir verlieren hier ständig alles. Ich muss mich hier gut positionieren. Ich finde, wenn man auf dem Erdgeschossstock, könnt ihr euch noch erinnern, Stockseite, der ist dann wichtig. Scheiße. Hey, nein, was ist das für ein Aiming gewesen? Sorry zusammen, dass ihr das haben müssen mit anschauen. Schon wieder einer dort, scheint's. Einfach ein bisschen rauspassion. So soll es sein. Die scheinen dort irgendwie zu bohnen, keine Ahnung. Auf jeden Fall, schon wieder einer. Schon wieder, komm, Passion. Ah ja, immerhin. Na, scheiße, von hinten ist schon klar gewesen. Oh, da hinten ist die Ratte. Da ist dort einer gewesen. Und jetzt? Oh, da ist er. Schön, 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 schön. Na, drüber, fuck. Die hure Passion, die zieht nicht nur auf und ab, sondern auch noch links und rechts. Vielleicht hätte ich den Griff sollen drauf tun. So, schön, ja. Und da kann man gut haushalten. Hoffe, ah, schau jetzt, der ist so ein Penner. Jawohl. Da ist ein gutes Plätzchen. Ah, scheiße. Aber nur kurzfristig. Wobei jetzt auf. Hey, nein. Auf der anderen Seite gespawnt. Leid. Aber das ist gut, da hat man schönes B im Blick. Schnell schauen, ob ich hier schon etwas herbasteln kann. Nein, das war nichts, he? Fast selber gefickt. Gratuliere. Der hat sowieso sein. Ah, fuck, hure Pumpi Michi. Der hat sowieso sein Ding durch gehabt. Ey, nein. Hure Passion. In den meisten Zweikämpfen habe ich aber schon keine Chance. Okay, der ist von oben rechts beschossen worden. Da hat einer irgendjemand gerade sein UAV aktiviert. Oh, einer von denen zum Beispiel. Hey, nein, Jungs, ich muss wechseln. Ich muss hier ein bisschen eine flinkere Klasse nehmen. Schön noch gerade gefickt worden. Komm, wir nehmen doch die. Hä? Da sieht man auch nicht gerade jede Sau, wenn ein UAV da oben ist. Oh ja, das gibt einen schönen. Schön durchgenietet. Ah, ja, easy. Was man aber nicht alles macht für so spassige Manöver. Jetzt sind sie einen durchgesäckelt. He? Aber ja, um ganz ehrlich zu sein, das Team hat ja eigentlich keine Chance. Ui, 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 ui. Da war, glaube ich, einer gewesen. Ah, da ist ausradiert worden. Hin und her geht das Zügli. Dort waren sie. Fuck! Wie hat mich jetzt der schon wieder bereicht, Mann? Ich bin doch schon hinter dem Pfosten gestanden. Was? Ja. So Sachen liebe ich Call of Duty. Da sind noch Spässe möglich, die anderorts gar nicht möglich sind. Also, ihr seht, ich lose richtig ab, darum nehme ich jetzt meine Easy Class. Und hoffe, dass ich hier mit der ein bisschen mehr erreiche. Super, Zeitlupe Stealth Bomber. Ah, der Dennis. Der Dennis hat sich schön Zeit genommen, zum Anvisieren. Was? Hey, dort hängt einer. Seht ihr das? Ah, der ist auch immer da. Ganz geil gemacht. Scheiß Sam Turret. Zieh die mal. Ja, die kann man an den Aussenbereichen hier auch noch gut platzieren, nehme ich an. Also jetzt auf den Dennis aufpassen. He? Der hat sich hier vorhin genüsslich Einen abgehämmt. Oder auch nicht, ich weiß es nicht. Anyway. Also, ah, Gott verdammt nochmal! Das hasse ich wie Sau, wenn einfach ein Bruchteil von einer Sekunde, bevor das das Scheiß hast eingenommen, noch gefickt wirst. Jetzt noch hier der Pumpikarri. 1887, immerhin Respekt für das. So, aufverloren. So, C4 Party. Dann ist auch noch so ein Michi. Er ist weg, schön. Ich springe tot. Nein, also überlebt sauber. Nehmen wir den noch. Die Chance, dass jetzt abpassiert wird, ist groß. Jawohl. Schade. Oh, schade. Oh. Oh. Ja. Schon Hut ab. 1887 ist eine harte Sau. Aber dann immer irgendwann auf die Stege warten, ist doch irgendwie auch ein bisschen schwul. So, die haben sie. Gut, nein. Weißt du, woher kommt jetzt plötzlich die Übermacht vom Gegner? Jetzt sind wir doch hier richtig schön am Schieben gewesen. So. Und der Kollege, der dort war. Der ist abkassiert worden, aber sonst hat er nicht viel hergebracht. Hey, nein! Der hure Massenkiller, 26, 13, 18, 87. Gut ab! Aber er ist gleich ein drecksmühsamer Siech. Komm schon, du dummer Wichser. Ah, das war ein Kollege, gut. So, jetzt ist dort hinten wieder einer am Schieben. Ja, komm, schön hergelegen, du Penner. Scheiße geschossen. Aufpassen. Der Ding ist so eine Ratte. Oh, nichts. Der liegt dort am Boden, oder? Ja, schau da. Nochmal angesteigt. Leih geschossen auf den Dennis. Hure Schwuchteln. Oh nein, das ist nicht unser. Oh, das kommt nicht gut. Ah, das kommt gar nicht gut. Ah, fuck! Fuck! Regt mich gar nicht auf. Regt mich nicht wenig auf, komm schon! So, schnell kann's gehen. Und da wird man abkassiert am laufenden Band. Aber ist ja auch normal, ist eine neue Map. Camper Dennis. Jetzt hat er hier auf die AK umgeschaltet. Hey, nein, schon wieder ein Delphi. Ja, super. Zum Glück habe ich ja auch eine drin. Jetzt sind wir hier noch richtig leid dominiert. Was haben wir hier? Dort ist so ein Trottel, gut. Hey, nein, der nächste Stealth von ihnen. Das ist jetzt aber nicht euer Ernst, Jungs. Da war einer gewesen, ja. Schön, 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 schön. Das Blatt können wir nämlich noch wenden. Also, da soll jetzt einer zum C vordrücken. Hey, wir brauchen da eine bessere Waffe auf Distanz. Ja, komm schon. Ah, scheiße. Diese kann ich wohl nicht holen, oder? Mal, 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 komm, komm, komm schon, C4, yes! Sagen es immer wieder gern. Liebes C4. Oh. Ja, der hat auch schön aufpasst, dass dort niemand kommt. So Leute sind eben auch wichtig, die schön flankieren, immer am gleichen Ort warten. Scheiß Camper. Komm schon, komm schon, komm schon. Ah, schade, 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 schade. Ja, schön. Weg mit diesen Scheiben. Hey, ich denke, den reissen wir um, wenn wir jetzt das B nicht verlieren. Dieser hockt immer noch dort. Was ist das für ein Klon hier? Hey, was ist das für ein steinblöder Siech, Mann? Ah, scheiße. Oh, schau jetzt, hier hängt so einer schon oben drauf. Was war das gewesen? Gerade hier oben irgendwie, oder was? Nein, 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 nein. Scheiße, Mann, scheiße. Also gut, jetzt dürfen wir hier nicht abkacken. Würdest du kennen? Ich weiss jetzt gar nicht, was da einer gegeben hat. Oh, schön. Komm schon, du Arsch. Schwenk an meinem Dreckseiming. Ja, nein, jetzt sind wir wieder hinten drin. Wir müssen unbedingt noch etwas holen. Nein, und er springt in den Tod. Was? Was? Hey, nein! Ey, fuck. Fuck! Jetzt, ja, ihr seht. Nur noch dumm am Verhalten. Da hinten die Drecksmaden. Und das Aiming ist auch scheiße hier. Ja, das passiert, wenn man sich zu fest aufregt. Aber die Map an und für sich gefällt mir wirklich gut. Kann man hier noch ein bisschen durch die Bar säckeln. Eigentlich sollte ich gescheiter noch ein paar Kills holen. Friendly strafe run incoming. Aber ich weiß nicht, ob das so einfach möglich ist. Ist da ein Gegner? Nein. Was liegt da FMG Akimbo rum? Nein, das ist eine Frechheit. Oh, der Dan ist wieder so eine Drecksmade. Schön ein bisschen reinballern zum Verwirren. Taking the lead. Der mit der Pumpe ist wieder mal rumnehmen. Care package on the way. Ja, die hocken eh da hinten rum. Ah, schön, schön. Advanced UAV spotted. Hey, nein, Respekt an meine Teamkollegen. Die haben jetzt wirklich schön Gas gegeben. Friendly Predator missile inbound. Enemy Hey, nein, sauber, sauber und zum Glück haben wir den What Up Fury gehabt, weil der hat es noch gerichtet. Ich bin nicht einmal positiv gewesen, aber das Gute ist, das erste Mal auf so einer Map spielen, muss man nicht den Anspruch haben, durchzudrehen. Andere sind es scheinbar schon, auch der Massenkiller 94. Was 94? Oh, 94, dem sind Jahrgang auch 42, 26 mit der 1887, auch bekannt unter dem Namen Model. Richtig fett, richtig fett. Ja, mir hat Spass gemacht. Ich hoffe, euch auch ein bisschen. Ich hoffe, ihr seid nicht zu fest traurig, dass ich zwischendurch ein bisschen geflucht habe, und wünsche euch einen schönen. Macht's gut.